Ja, hallo Freunde, YouTuber, selber machen. Hier habe ich mal den Waageheber falsch angesetzt. Aber Gott sei Dank gibt es den Hagen Joachim. Der bringt das wieder in Ordnung. Wir schauen seinen Spezialisten über die Schulter. Ihr seid dabei. Da habe ich ja ganze Arbeit geleistet, Mensch, ich Vollidiot.
jetzt so leicht ab? Ja, das ist ja der Wahnsinn. Wenn man es dreht, Hä? Ach, du Scheiße. zu bis zu 10 Kilo oder so. Das reicht nicht. 2 Kilo reicht nicht. Das kann mal passieren. Und ist so das beigezogen für mehr Massekontakt? Nur damit es Masse hat, ja. Ja, aber das wird alles beigezogen, damit der Damit es nicht, fließen kann, damit ja? es nicht abreißt. Noch lebt mein Flammenschutz. Ja, Ja, wer weiß. das ist Wenn es dann heute Abend tot ist, ja. Und die allen erreichen mich nicht, dann heißt es gleich wieder fix in der Gegend. Geil. Aber wäre manchmal Augenschutz auch besser, oder? Ich frage mal blöd. Wenn man so ja nicht so wie Schweißgerät, da brauchen wir es eigentlich nicht, aber ein Funke tut trotzdem weh. Alter, ich wollte es aus. Hals bleibt dann so bestehen, oder? Diese Wandierung. War wenn jetzt auch quasi
Ich habe nur gedacht, mein Arzt. Vielleicht mache ich es morgen.